Als Jesus in das Gebiet von Caesarea Philippi gekommen war, fragte er seine Jünger, Ihr aber, für wen haltet ihr mich? Simon Petrus antwortete, Du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Das Gebiet von Caesarea Philippi, das ist ein Ort ganz im Norden von Israel. Dort gibt es einen Tempel für Götter und eine Wasserquelle. Auch der Name dieses Ortes ist bedeutsam. Der Sohn von Herodes dem Großen, der der Trak Philippus, Errichtete hier seine Hauptstadt. Und auch diese Siedlung ist zu Ehren des römischen Kaisers Caesarea benannt. So steht dieser Ort für die Fremdherrschaft Israels und zu Ehren der fremden Götter. Genau diesen Ort hat Jesus erwählt um etwas Besonderes zu fragen. Jesus fragte, ihr aber, für wen haltet ihr mich? Die Frage wurde von Simon Petrus beantwortet. Du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Jesus nennt Petrus daraufhin, den Felsen. Auf Petrus und auf seinem Glaubensbekenntnis will Jesus seine Gemeinde, die Kirche, bauen. Das katholische Papsttum hat damit mit Petrus hier seinen Ursprung. Die Antwort Petrus hat zwei Teile. Der erste Du bist der Messias. Der Begriff Messias ist ein hebräisches Wort und bedeutet Gesalbter, von Gott eingesetzter König der Israeliten, bezeichnet. Und dessen Thron auf Ewigkeit immer von einem Nachfolger Davids besetzt sein sollte. Einige biblischen Propheten wie Jeremia kündigten zudem einen Retter und Friedensbringer der Endzeit an, um die Juden von der Fremdherrschaft durch ihn zu erlösen. Wie ist es möglich für Petrus in Jesus, der arm und ohne eine Herrschaft ist, so einen prächtigen und marktvollen Messias sehen? Die Antwort darauf gibt uns Jesus selber. Es ist eine Offenbarung. Nicht Fleisch und Blut haben dir das offenbart, sondern mein Vater im Himmel, sagte Jesus. Das bedeutet nicht menschliche Intelligenz oder Wissen oder Klugheit, sondern, Gott selbst hat ihm diese Einsicht gegeben. Der himmlische Vater hat Jesus nicht in einem Donner oder einer gewaltigen Stimme offenbart. Sondern, durch die klare Aussage von Petrus, du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Der zweite Teil des Bekenntnis ist, du bist der Sohn des lebendigen Gottes. Manche Christen glauben das nicht. Ein junger Mann hat einmal während eines Gesprächs zu mir gesagt, Jesus ist nur ein begnadeter Mensch, aber kein Gott. Die Beschwestern und Brüder. Das Glaubensbekenntnis, du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes, ist das Fundament unseres Glaubens. Leider können wir nicht warten, das zu akzeptieren, bis unser Gehirn und unser Verstand das Geheimnis begreifen. Das ist nicht möglich für uns Menschen, weil wir viele Grenzen haben. Da helfen uns unser Glaube und die Eingebung vom Geist Gottes. Vielleicht hat unser Glaube gerade eine Erfrischung nötig, die wir bei der Eskommunion oder bei der Firmung bekommen haben. Fühlen wir vielleicht, dass es nicht genug ist, um unsere jetzigen alltäglichen Probleme zu lösen. Das Glaubensbekenntnis, du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes, ist eine befreiende Wahrheit und gibt uns Antwort auf viele grundlegenden Fragen. Zu wem soll ich gehen? Um mein Ziel des Lebens zu erreichen? Wer kann mir helfen in meinen Bedrängnissen? Wem kann ich mein Leben endgültig anvertrauen? Liebe Schwestern und Brüder, dieses Glaubensbekenntnis bleibt niemals eine Theorie. Es kann uns verwandeln und uns Kraft geben. Wenn ich diesen Glauben an Jesus, der als Sohn Gottes in die Welt kam, in der Familie durch mein Wort und meine Taten der Liebe und der Vergebung umsetze, verkünde ich auch wie Petrus Jesus als Messias und Sohn des lebendigen Gottes. Wenn wir die heilige Kommunion empfangen, können wir dieses Bekenntnis des Glaubens als eine gute innere Vorbereitung von Herzen sagen? Es kann uns vielleicht ganz nahe zu Jesus bringen, mehr als andere fromme Gedanken. Mit Petrus bekennen wir, Jesus, du bist der Messias, der Sohn des লেপেন টিকেন কটাস